Befragung Befragung, tatsächlich Ja, rede schneller Okay, Bücherverbrennung, oder wat? So Ah, wohin gehst du? Was hab ich gemacht? Fettes Schwein Geht, weg Bam, bam Oh, verdammt Und der geht einfach weiter Ich mag meine Klinge zurückhalten Was hat euer Meister im Sinn? Warum vernichtet er all dieses Wissen? Wir legen die Grundsteine für einen Weg, den bald alle einschlagen werden Er führt in ein besseres Morgen Das sehe ich anders Dann seid ihr blind Die Worte auf diesen Pergamenten, sie sind Gift Subair kennt die Heilung Er befreit uns von diesen Lügen Ihr redet Unfug, ihr habt den Verstand verloren Nein, nicht verloren Gefunden Ich sehe die Welt, wie sie wirklich ist Er hat mir so viel gezeigt Ich bin erleuchtet Ihr seid fanatisch, mehr nicht Und gefährlich noch dazu Tut, was ihr tun müsst Es ändert nichts Wir kennen keine Furcht Solltet ihr aber Oh ja, sollte er Also gut, wo bist du? Hier Ich brauche Nahrung Ich habe solchen Hunger Nur ein bisschen Geld für dich So Hochklettern Alter Schwede Das sind aber einige Ich bitte euch Nur eine Kleinigkeit Bitte Ich der verrückt Verlangt die Stadt Aber ich sage Zack, Nummer 1 Nummer 2 Nummer 2 So Aber da ich es drauf habe Ist das auch kein Problem für mich Ja, habe ich Das kostet nicht den Kopf Du wirst mir nicht entkommen Gib den Weg frei Nein Das darf doch wohl nicht wahr sein Alter Alter, solche scheiß Spastis hier Ja, scheiße Das schaffe ich jetzt leider nicht mehr Das heißt Ich beende noch den Kampf hier eben Weil das einfach Weil die mich einfach nur angepisst haben Na los, geh Uh, nice Och, Mann, ey War ja klar Flatsch Halt's Maul, Alter Die Kämpfe werden auch immer länger Scheiß drauf Wuhu Yay Alles klar Ich bedanke mich fürs Zuschauen Und bis zum nächsten Mal Ciao So Und da bin ich wieder zurück Immer noch ein bisschen erkältet Oder jetzt erst richtig erkältet Scheint sich langsam so ein bisschen Zu zeigen Genau Ich hatte ja da die eine informantene Herausforderung beim letzten Mal ein bisschen verkackt Deswegen mach ich die jetzt einfach nochmal Und mach sie diesmal fertig So, wo stand der da jetzt rum? Ach, auf der anderen Seite Höchstücksklasse Hopp Erstmal noch Wenn ich gerade schon hier bin Nein, nein Nein Scheiße Oh cool Ja, das war mal wieder alles von mir so im voraus geplant So, da muss ich rüber Hopp Und ab geht's nach oben So, wo ist denn der Spacko? Ach, unten ist er Ja, super Und ich mach mir die Mühe und kletter hier über Dächer und so Alter, hier, mein Freund Ihr seid ein vielgesuchter Mann, so wie ich Auch mein Kopf wird gesucht Und ich muss meine Familie für die Reise in die Sicherheit nach Masjah vorbereiten Könntet ihr meinen letzten Auftrag im Austausch gegen Informationen für mich beenden? Einige Männer in Juba'irs Quartier müssen eliminiert werden Seid schnell, mein Freund Gut, dann machen wir das mal Aus dem Weg So, jetzt darf ich die erstmal wieder hier suchen Boah, den habe ich aber umgeliefert Nein Versprochen Bam, Double Kill, hätte ich fast gesagt hier So, der war auf den Dächern oben, ne? Ach, da habe ich ja mal wieder mir einen Weg hier ausgesucht, du Aber egal, die Zeit dürfte eigentlich kein Problem darstellen Ach, der ist doch unten Scheiße Scheiß drauf und auf den ein bisschen Schaden Oh, das war klug Das war richtig klug von mir So, auf ein neues Alter Alter Oh, ja Lauf weg Uh, aus dem Weg Hier komme ich So, achso Genau Erzähl näher nicht noch ein zweites Mal Ups, Entschuldigung Das tut mir aber leid Nummer 1 Beim letzten Mal war es Nummer 5 eben Nummer 1 Scheiße, jetzt muss ich nach oben Och, kommt schon Leckt mich Hochklettern Was soll ich sonst hier machen? Alter, das darf nicht wahr sein Wieso wirft er denn keine Messer? Oh, fuck Ich habe keine Messer mehr am Arsch Wieso hat der, warum schiebt der da so Panik? Alter, der hat voll Panik vor mir Das ist ja heftig So, dann wollen wir mal irgendjemand hier einen Verbrecher finden Dafür sollte ich euch töten Achtet auf euren Weg Ähm Geht, oder seht, was ihr davon habt Äh, ey Ich war Alter Scheiß Scheiß Pisser Pisser, ey Alter Ich habe so das Gefühl, ich werde das nie schaffen Latsch Gehen wir mal weg So, da haben wir noch einen Also gut, wo bist du? So Boah La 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 Ich Ach schön, jetzt habe ich wieder 10 Messer Möge der Allmächtige den Schuldigen verfluchen Wo bist du? Was ist hier geschehen? Alter, ich komme doch schon Ich kann doch nicht überall zugleich sein Das sind wahrlich dunkle Tage No, verdammt Zack Ja, das war schon geil So, wo ist denn der nächste Da unten Nein, nicht den Den da So, das Ziel ist erledigt Scheiße Na, runter mit dir Runter, runter Runter, ja, so ist gut Alter, am liebsten würde ich jetzt Scheiße So, und da war es nur noch einer Hopp Da ist der Nein, nicht den Nein, nicht den Ja, geh weiter So ist gut Aus dem Weg Hier komme ich Auch nicht schlecht Ne, ich möchte ganz gerne weitergehen Hallo Darf ich bitte Darf ich bitte aufstehen Am Arsch So, bitteschön Ich habe irgendwie gar nicht gesagt Grüßt deine Familie Oder so Mach da einfach so Naja, okay Wahrscheinlich, weil ich geholfen habe Naja Hey, cool Selbst die Wachen machen Platz So Ich würde sagen Es fehlt nur noch eine Sache Und zwar Also, ich würde sagen Ich würde sagen